Du hast diesen praktischen Staubsauger vom Aldi, ja, wo man das Oberteil rausnehmen kann. Also man kann ihn als Handstaubsauger verwenden, also in diesem Fall so. Oder man kann ihn als kompletten Staubsauger verwenden, also so. Und dieser Staubsauger macht komische Geräusche hier vorne in der Walze. Dann habe ich einen super Tipp für dich und den gibt es direkt nach einem kurzen Intro. Ab geht's! Wenn dein Staubsauger von Aldi komische Geräusche macht, wie diese zum Beispiel. Ja, und ihr seht, die Bürste dreht sich auch nicht mehr richtig, dann solltet ihr diese herausnehmen. Und zwar schiebt ihr diesen Hebel hier unten an der Bürste nach außen und zieht die Bürste nach oben erstmal raus. So, und wenn ihr dann die Bürste raus habt, nehmt ihr auf der einen Seite diese Kappe ab. Darunter befinden sich dann meist Haare, welche sich hier rumgelegt haben. In diesem Fall waren es diese Haare. Entfernt die Haare und ölt diesen Stift ein bisschen ein, am besten mit Maschinenöl, aber zur Not könnt ihr auch Olivenöl oder Rapsöl nehmen. So, und wenn ihr das gemacht habt, setzt die Bürste wieder ein und drückt auf die Power-Taste und ihr seht, der Staubsauger macht keine komischen Geräusche mehr und die Bürstenwalze dreht wieder wunderbar. Ich hoffe, ihr konntet mich verstehen. Also ihr habt es gehört, der Staubsauger macht keine komischen Geräusche mehr und die Bürste dreht wieder wunderbar. Also ein bisschen Öl, ein bisschen reinigen kann da absolut helfen. Ja, ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Tipp weiterhelfen. Lasst gerne ein Like und ein Abo da. Und wenn euch die Musik im Hintergrund gefallen hat, gibt es auf allen Streaming-Plattformen, kommt von meinem neuen Album. Ladet es euch gerne runter oder packt es auf eure Playliste. Ist unten verlinkt. Ciao und bis gleich im nächsten Video. Arrivederci, ragazzi.